Ich will zeigen, dass ich in solchen Situationen die Kurve kriege. Dann reg dich mal mehr auf. Ich will zeigen, dass ich in solchen Situationen die Kurve kriege. Ah. Kann doch nicht so schwer, sollte ja nicht so schwer sein. Und dann, mehr, mehr, ich weiß nicht. Sollte ja nicht so schwer sein. Es wird sauer, wenn ich mir irgendwie gesetzt rüberkomme. Was? Wie? Ich will irgendwie gesetzt rüberkomme. Wie gesetzt. Gesetzt. Wie gesetzt? Gesetzt. Ja, gesetzt. Gesetz. Gesetz. Ah, und drauf. Gesetz. Ich will, ja, da einfach. Ich will zeigen, dass ich, ich will irgendwie gesetzt rüberkomme. Ich will irgendwie gesetzt rüber kommen. Und zeigen, dass ich in solchen Situationen die Kurve kriege. Sollte eigentlich nicht schwer sein. Sollte eigentlich nicht schwer sein. Ja, das ist doch schwer. Ja es ist schwer. Aber es sollte eigentlich nicht schwer sein. Aha! 15 Gesprächsangebote. 15 Gesprächsangebote. 15 Gesprächsangebote. 15 Gesprächsangebote. 15 Gesprächsangebote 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 15 Gesprächsangebote 15 Gesprächsangebote 15 Gesprächsangebote Zack, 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 zack Egal ob du in dem Moment unsympathisch wirst, es passierte nichts, ihr dürft euch nicht anpacken Ich bin Schwein, Mann Vor mir Mindestens 15 Gesprächsangebote Mindestens 15 Gesprächsangebote 15 Gesprächsangebote 15 Gesprächsangebote Jeglichen Kalibers Jeglichen Kalibers Ja, das ist genau das Gegenteil von auswendig lernen Ja, das macht nichts damit zu tun Das merkt es immer wieder, das ist Klar, Zeitdruck beim Textlernen, Trägheit Ich merke auch dazu, wenn man lernt, lernt man nicht wieder auswendig Aber es ist ein riesengroßer Unterschied Wir haben das bei Braunfeln gemacht Eigentlich ein Text, wirklich Wort für Wort Wir haben das damals auch gemacht, genau was wir gerade gemacht Dann werden sich gegenüber sitzen und Nicht den Satz auswendig lernen, sondern Ich gehe nach Hause Und dann dieses durch den anderen, eine Spannung Ich, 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 ich Feindrapiert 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 Feindrapiert